ob wir trinken, ob wir essen, lass uns dich ja nicht vergessen, dich der Leib und Seele speist, Vater, Sohn und Heiliger Geist. O Gott, von dem wir alles haben, wir preisen dich für deine Gaben. Du speisest uns, weil du uns liebst, du segne auch, was du uns gibst. Ein Samenkorn, ein Wunder, ins Erdreich fällt's hinunter und fängt dort im Geheimen auch bald schon an zu keimen. Im Körnern schlummern Kräfte, da wirken Lebenssäfte, hervorsprießt eine Pflanze, ein Kunstwerk ist das Ganze. Von all den vielen Samen, was ich nur wenig nahm, weshalb ich mich bescheide, zu reden von Getreide. Schon viel zu sagen wäre, zur Wurzel Halm und Ehre. Vor allem, wer kann Leben, Gestalt und Wachstum geben? Das ist ein großer Meister, Gott ist und Schöpfer heißt er. Auf wunderbare Weise sorgt er für unsere Speise. Gibt Brot aus Weizen, Roggen, aus Hafer feinen Flocken. Schenkt Fülle an Getreide, dass keiner Mangel leide. Wenn Gott nichts wachsen ließe, dass es der Mensch genieße, wir würden bald verderben, vor Hunger elend sterben. Doch der einst sprach, es werde, schafft Nahrung aus der Erde, gibt Frucht und wieder Samen, drum rühm ich seinen Namen. Alle guten Gaben, alles was wir haben, kommt, o Gott, von dir, Dank sei dir dafür. Herr, segne diese Speisen, gib ein zufrieden Herz und lass uns stets dich preisen, in Freude wie im Schmerz. Lass uns, Herr, beim Trinken essen, deiner Güte nicht vergessen. Teil uns deine Gaben aus, füll mit Frieden Herz und Haus. O Gott, von dem wir alles haben, wir preisen dich für deine Gaben. Du speisest uns, weil du uns liebst, o segne auch, was du uns gibst. Ob wir trinken, ob wir essen, lass uns dich ja nicht vergessen, dich der Leib und Seele speist, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Zwei Dinge, Herr, sind nötig, gib nach deiner Hund, vergib uns, gib uns das tägliche Brot, vergib uns unsere Schuld. Und darum will ich ihm danken mit allem, was ich hab, der mir ohne Schranken aus Liebe alles gab. Und alle Erde preise den wunderbaren Gott, für alle Erde Speise, für unser täglich Brot.